Was sind die häufigsten Ursachen für Herzgeräusche? Die Ursachen für das Murmeln des Herzens werden in zwei Arten unterteilt: unschuldig und anormal. Häufige unschuldige Herzgeräusche können körperliche Erschöpfung, Fieber und hormonelle Ungleichgewichte sein. Abnormale Herzgeräusche sind dagegen wesentlich schwerwiegender und sollten ärztlich behandelt werden. Angeborene Herzfehler, Infektionen und Verdickung der Herzklappen gehören zu den häufigsten anormalen Ursachen. Wenn die Ursache unschuldig ist, stellen Herzgeräusche keine Gesundheitsgefahren dar und neigen dazu, mit der Zeit wegzugehen. Bei unschuldigen Herzgeräuschen ist das resultierende Geräusch das Geräusch von Blut, das durch ein gesundes Herz fließt, ohne begleitende Symptome oder Anzeichen, die auf eine Herzerkrankung hinweisen. Die zusätzlichen Geräusche sind eine natürliche Folge von körperlicher Aktivität oder Fieber. In einigen Fällen können Anämie und Hyperthyreose Herzgeräusche verursachen. Eine Schwangerschaft kann auch einen turbulenten Blutfluss auslösen, da der Körper mehr Blut erzeugt, um den Fötus zu ernähren. Ein unschuldiges Herzgeräusch verursacht keine Belastung für das allgemeine Wohlbefinden einer Person und verschwindet normalerweise mit der Zeit. Bei gesunden Kindern sind Herzgeräusche leicht zu erkennen, da sich weniger physisches Gewebe zwischen Herz und Stethoskop befindet, was uninformierte Eltern beunruhigen kann. Wenn Kinder älter werden, werden die Geräusche schwerer zu hören. Anormale Ursachen für Herzgeräusche sind erworbene Herzklappenerkrankungen und angeborene Herzerkrankungen. Herzklappenerkrankungen gehören zu den am häufigsten berichteten Ursachen für Herzgeräusche bei Erwachsenen. Dies ist normalerweise das Ergebnis eines Verwandtenzustands, der die Klappen zerstört, wie ZB-Narbengewebe aufgrund von Herzschäden, fortgeschrittenem Bluthochdruck oder Arteriosklerose. Rheumatisches Fieber bei einer unbehandelten Streptokokkeninfektion kann auch die Herzklappe beschädigen. Erwachsene, bei denen bereits eine Herzklappenerkrankung aufgetreten ist, sind anfällig für eine bakterielle Infektion, die als infektiöser Endokarditis bezeichnet wird. Sie bildet Blutgerinnsel auf der Klappenoberfläche und lässt Herzgeräusche deutlicher werden. Bei Kindern sind angeborene Herzfehler, Fehlbildungen der Herzstruktur infolge von Fehlern in der pränatalen Entwicklung die häufigsten Ursachen für abnormes Herzgeräusch. Diese strukturellen Defekte betreffen oft die Innenwände des Herzens, die Klappen sowie die Arterien und Venen, die Blut durch den Körper pumpen. Viele angeborene Defekte sind einfach und stellen keine ernsthaften Bedrohungen dar. Viele mit diesem Problem geborene Kinder leben nach wie vor ein gesundes und produktives Leben. In einigen Fällen können jedoch ernsthafte Risiken für die Gesundheit des Patienten bestehen und es muss kurz nach der Geburt ärztliche Hilfe erforderlich sein. Abhängig von der Schwere des Schadens benötigen viele Babys, die an komplexen angeborenen Herzproblemen leiden, für den Rest ihres Lebens eine besondere Betreuung,